Ude. Ilonkro tunim. Servusle, hallo und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayrisch für Anfänger. Heint san ma wieder bei die bayerischen Begriffe und do geht's heint emal um Haushaltsgegenstände. Los geht's! Zuerscht han ma do mal was zum Schneiden. Und zwar eine Schere, die wird bei uns do als Schar bezeichnet. Wenn ich zum Bäcker, Metzger oder irgendwo anners hingeh und möcht mir was eibacken loa, dann krieg ich meistens e Guggel. Eine Plastiktüte, e Guggel. Mal angenommen, ich han mir an meiner Jacken, an meinem Pullover oder sonst irgendwo was zrissen. Dann muss ich das nahen. Dazu brauch ich, man wird es net gscheit sehn, e Nodel und en Fon. Nadel und Faden, Nodel und Fon. Natürlich unerlässlich im Haushalt e Gschirrdeichel, ein Geschirrtuch. Falls ihr grad jetzt in der Startenzeit einmal e Kirzerl anzünden möcht, brauch ich natürlich entweder ein Feuerzeug oder, ich lang grad daneben, Zündhölzler. Und natürlich haben wir aber immer auch einen Spezialfall. Und das darf jetzt nicht falsch verstanden werden. Und zwar haben wir hier zwei Schuhpflegeprodukte. Schuhcreme und eine Schuhbürste. Schuhbürste ist Schouchbirschten. Und zur Schuhcreme sagt man in Bayern entweder Lederwichs oder Nährwichs. Ich denke mal, das kommt vom Glanz der Schuhe hinterher. Man bezeichnet es als Wichsen, Schouchwichsen. Das heißt, die werden gewischt und mit Schouchcreme behandelt, danach glänzen sie. Das wird also wahrscheinlich vom wachsartigen Glanz kommen. Wichs. Eventuell auch Schouchwichs oder Lederwichs. Ja, damit haben wir's dann schon wieder. Wir sehen uns nächstes Wochenend. Ihr dürft natürlichst auf Facebook vorbeischauen. Ihr dürft meinen Kanal abonnieren. Freut mich, wenn das alles so weitergeht. Bis zum nächsten Mal. Seid freundlich. Servus, habe die Ehre, sagt der Bavaria Blogger.